Ach könnten wir, wenn Flocken schweben, um das Konsumgesellschaftsdenken, einen großen Bogen machen, unseren Herzen Ruhe geben, die Gedanken dorthin lenken, zu wirklich wichtigen Sachen. Ach könnten wir, wenn Licht erleben, um Zukunftsvisionsbedenken einen hohen Bogen machen, unsere Blicke sacht erheben, dass uns der Himmel kann beschenken, sternweit weg ein Licht entfachen. Ach täten wir, wenn Glocken schlagen, mit Weihnachtslieder singen, einen weiten Bogen ziehen, unsere Stimmen Töne tragen, die weit um Freude bringen, um allem Zweifel zu entfliehen. Lasst doch das Laute leiser sein, sagt zum Grellen endlich Nein. Lasst die Gier nach Reichtum sinken, tut Glück mit kleinen Schlucken trinken. Bückt euch auch um Nichtigkeiten, lasst euch die Zukunft nicht entgleiten. Sagt Ja doch zur Zufriedenheit, seid für den Weihnachtsfrieden nun bereit. Bis zum nächsten Mal. Dich, das war's für dich. Ich wünsche dir einegendwo.